Du musst nicht Freude haben mit meinem Kind, obwohl es das Beste ever ist. Sie ist das Beste ever, ever, ever. Meine Mama hat gesagt, ich darf nicht sagen, dass ich andere Kinder scheiße finde, aber ich finde andere Kinder wirklich scheiße. Hallo zusammen, ich bin Jenny, bin Moderatorin bei Radio 24 und beklage mich heute über Leute, die im ÖV einfach alles Arschlöcher sind, sorry. Es ist nicht so, dass ich finde, ja, jetzt bin ich Mami und jetzt muss ich alle müssen Rücksicht nehmen und alle müssen mein Kind toll finden. Ganz und gar nicht, wirklich überhaupt nicht. Wir können doch einfach auch ein bisschen weniger Ego sein. Einfach auch ein bisschen, wir können einfach ein bisschen netter zueinander sein, einander ein bisschen mehr helfen. Es ist schon vorgekommen, dass ich aus dem Bus bin ausgestiegen, die Hinterrädchen vom Wagen schon draussen und nebendran drängt sich so, es tut mir wahnsinnig leid, es ist nicht die heutige Jugend, sondern es ist das heutige Alter, so eine sich so 85-jährige Frau an mir vorbei. Und wirklich, es macht, ich könnte echt nicht davon heulen, es macht mich so hässlich. Auf meiner Linie, mehr als jedes zweite Tram, sind die Höhen. Es hat so einen kleinen Platz für den Kinderwagen. Und dann steigst du ein mit dem Wagen und dort stehen so vier Leute, die keinen Kinderwagen haben, sondern ein Handy und ihre Kopfhörer. Und du so, hey, Entschuldigung, dürfte ich echt, Entschuldigung, bin so gut da mit dem, was Die Leute sagen dir tatsächlich etwas. Die Leute sind nicht einfach still, sondern sie sagen, ich habe im Fall auch gezahlt. Ja, wow. Nehmt euch doch einfach einen Schritt zurück. Es hat das ganze Tram ist euch. Wirklich das ganze, einfach der Hinterstell. Im Fall auch nicht. Bevor ich ein Kind hatte, habe ich auch gedacht, hey, was macht ihr alle am 5 Uhr im Bus mit eurem Kind? Das habe ich auch gedacht. Hey, ich vermeide es, wenn immer möglich. Ich probiere es wirklich zu vermeiden. Es gibt einfach manchmal keine andere Möglichkeit. Es klingt jetzt so, als wäre es alles Arschlöcher in der ÖV. Das stimmt nicht. Das stimmt wirklich nicht. Es hat viele Arschlöcher, aber es sind nicht alles. Wirklich nicht alle. Aber viel. Ein Kind ist so, du musst dann plötzlich mit den Leuten anfangen, die du eigentlich nie in deinem Leben würdest mit ihnen reden. Wenn du dann jemanden hast, der dir hilft und der das Kind mega toll findet, sagen sie dann so Sachen wie, also ich habe, als ich gestillt habe, immer eine mega wunde Brustwarze. Ist das bei dir auch so? Und du denkst so, ich will im Fall nicht mit dir über meine Brustwarze reden. Nicht. Wirklich nicht. Es gibt kein normales Maß. Entweder alles Ego suchen oder ein bisschen too much. Jetzt weiss ich nicht genau, was ich besser finde. Die Lösung für all meine Probleme in Sachen ÖV ist die. Es braucht auf allen Linien Niederflurtram. Es ist ein schwieriges Wort, wenn man betrunken ist. Niederflurtram. Lächelt doch einander auch noch mal an und sagt, hey, schöner Kinderwagen. Nein, nicht schöner Kinderwagen. Ich freue mich, euch gleich im Tram zu treffen oder im Bus, wo wir helfen einsteigen. Und dann können wir ja noch ein bisschen weiter diskutieren. Ich fände es recht schön. Das ist leider nachher... Scheisse!